Disziplin ist, glaube ich, wirklich das A und das O und das steht ja da auch auf dem Tagebuch von der Olesja steht ja auch: „Disziplin ist die höchste Form der Selbstliebe.“ Und ich merke es je länger, je mehr. Disziplin ist wirklich etwas, wo das Leben verändert. Weil ich versuche es so wiederzugeben, wie ich es gehört habe, aber es ist gerade ein bisschen schwammrig. Der Unterschied von erfolgreichen Menschen und den Menschen, die nicht so einen Erfolg haben, ist, Menschen, die Erfolg haben, die gehen schneller in die Aktion. Die tun schneller etwas machen, wo der, der keinen Erfolg hat, überlegt, überlegt, zerdenkt, überlegt, nicht macht, wie ich jetzt zum Beispiel, erst 6 Jahre später, mal live gegangen. Und die erfolgreichen Menschen, die gehen von Anfang an live. Also die machen das, die haben die Idee und machen es. Und die nicht erfolgreich, also nicht so erfolgreichen oder noch nicht erfolgreichen, die vertagen es halt, haben Ausreden, oder? Und ja, aber es braucht halt da auch eine gewisse, ja, bisschen Mut, um sich Sachen wagen, die man noch nie gemacht hat, oder? Und auch in Kauf nehmen, dass es ja, in Kauf nehmen, dass es hint rausgeht, oder dass es ein Misserfolg ist, aber ja, mittlerweile sehe ich eigentlich jeden Misserfolg nicht als Misserfolg, sondern als Wachstumspotenzial und dann ist auch wieder die Sicht schon ganz anders, oder? Dann kann ich gar nicht scheitern, sondern es ist so oder so ein Wachstum. Also ich wachse so oder so, oder? Wenn ich weitermache und mich von der Situation nicht ganz, ganz runter machen lasse. Hallo Emilia, schönen guten Abend. Ja, Vermeider, den habe ich gut, den Vermeider. Prokrastinieren, das Wort kann ich nicht. Ja, genau. Aber mittlerweile bin ich wirklich sehr präsent dabei. Ich weiss auch, ich kenne auch schon meine ganzen Austricksmethoden von mir selber, wo ich genau weiss, wo ich mich belüge. Und ich muss immer mehr schmunzeln, weil der Verstand, er gibt immer mehr auf, oder? Weil ich's einfach weiss, oder? Und ja, durchs Beobachten, sich selber wirklich beobachten, wie reagiert man in was für Situationen.